Wir reden über Kunst in Art Talk, dem Kunstpodcast aus Salor Lux. Wir treffen KuratorInnen und KünstlerInnen dort, wo sie gerade ausstellen. Entdeckt zeitgenössische Kunst, neue KünstlerInnen und unbekannte Kunsträume in Salor Lux. Art Talk hört ihr überall dort, wo es Podcasts gibt. Herzlich willkommen zu unserem Kunstpodcast Art Talk. Wir sind heute in Kuba in Saarbrücken und gehen zusammen mit dem Maler Till Neu durch seine Ausstellung, die heißt Das Glück zu malen. Wie immer findet ihr in den Shownotes Links zum Maler, zum Ausstellungsort und zu meinem Blog, in dem ihr die Bilder sehen könnt, über die wir heute sprechen. Herzlich willkommen, Till Neu. Sie sind Erzähler, Maler, Hochschullehrer, Forscher, Phantast und Reisender in vielen Bildwelten. Sie sind Jahrgang 43 und sind nun 80 Jahre alt geworden. Und das war Anlass für die Galerie in Kuba, den Maler Till Neu mit einer beeindruckenden und vielgestaltigen Werkschau zu würdigen. Die Ausstellung zeigt ja das Spektrum ihrer künstlerischen Tätigkeit der vergangenen 55 Jahre. Sie zählen zu den wichtigsten Künstlerpersönlichkeiten der regionalen Kunstszene und sie sind mit ihren Arbeiten ebenso im bundesweiten wie auch im internationalen Ausstellungsgeschehen vertreten. Wir versuchen in dem heutigen Kunstpodcast den Künstler Till Neu und die Breite seines Œuvres zu erfassen. Also nochmal herzlich willkommen, Herr Neu. Ich würde ganz gerne zuerst über Ihre Anfänge sprechen. Wie sind Sie zur Kunst gekommen? Es gibt ja Legenden bei großen Meistern, dass die irgendwo einen Stein gefunden haben und haben sofort die neben ihnen stehende Ziege mit Kohle gezeichnet. So eine große Leistung ist mir nicht gegeben gewesen, aber ich habe tatsächlich ein Erlebnis gehabt als 13-, 14-jähriges Kind. Meine ältere Schwester war an der damaligen Kunstgewerbeschule, später war es die Ausbildungsstätte der Kunstpädagogen, war sie Studentin und ich sah, was sie machte. Und kurz gesagt, es waren Grundlagenaufgaben und es wurden farbige Kartons aneinandergefügt, um eine Balance, ein Gleichgewicht oder irgendeine Stimmung zu erzeugen. Und ich habe diese Reste, die sie hatte, weil mir das gefiel, dieses Manövrieren, die habe ich genommen, habe sie selbst zusammengeklebt und habe bei dem Zusammenkleben bestimmter Farben ein Wohlgefühl gehabt. Also das war meine Initiation. Und die Freude am Malen blieb aber auch schon als Junge in dem Gymnasium auffällig. Dass ich wusste, dass man mir auch Reaktionen gab, dass ich offenbar da sehr gut zu Hause bin. Was war dann Ihre Ausbildung? Also welche Lehrer hatten Sie? Wie haben die Sie beeinflusst? Ja, das Großartigste, das war natürlich tatsächlich Oskar Hollweg. Man hat so ein bisschen spekuliert und man wusste, es gibt Künstler und Genies und diese Dinge. Aber da hieß es ja, man kann etwas lernen. Und da bin ich voll eingestiegen und war von Hollweg auch geschätzt, weil ich so interessiert war. Ich wollte alles, was er angeboten hat, wollte ich einlösen. Und eine Reihe von Einzelbegabungen. Ich habe also bei Pinselstudien, japanischen Pinselstudien, 4 Wochen lang sehr gut gearbeitet. Ich habe bei freien Aufgaben gut gemalt. Ich war am schlechtesten beim Basteln und beim Zusammenbauen von Modellen. Und Hollweg hat mir auch geholfen, als ich die Grundlage abgeschlossen hatte, hatte ich eine Mappe vorzuweisen für den weiteren Weg in den Akademien in Deutschland. Und diese Mappe war so gut, dass ich in Kassel 2 Semester überspringen durfte und durfte gleich in das Hauptstudium. Und in Kassel war dann Ihr Lehrer Fritz Winter. Dann habe ich natürlich gesucht nach Bauhaus-Veteranen. Und ja, ich bin durch ganz Deutschland gefahren, bei den Akademien. Berlin kam in Frage, Braunschweig, Kassel. Und in Kassel war aber Fritz Winter. Und das war ein Mythos eher. Er war schon älter, er war gebrechlich, verwundet, aber ein ganz feiner Mensch und hatte sich nur, wenn er im Raum war, hat er uns schon erfreut, dass er da war. Fritz Winter. Ich wurde auch seine kleine Hilfskraft. Und Winter hat wenig gesprochen, aber er hat pointiert dann gesagt, der Neu hat gearbeitet.
Sie haben ja in den 1960er Jahren erstmal ungegenständlich gearbeitet und wenig später kamen Fragmente von Realität dazu. Ihr Werk ist ja so ein bisschen zwischen Abstraktion und Gegenständlichkeit. Ja, wenn man es erstmal negativ betrachten würde, ist es problematisch. Ich habe mich nicht entschieden für eine Position. Es gab ja dann, so in den 70er Jahren gab es langsam solche Stichworte. Man muss also, Stile gab es dann bald nicht mehr. Die Stile wurden ein bisschen angefressen und aufgelöst in der Postmoderne, aber Positionen sollte man beziehen. Und ich konnte aber in den 60er Jahren schon, ich konnte im Ringen mit Bildern von Mondrian und von anderen Meistern, ich konnte das nicht innerlich aushalten, dass ich nur so malen durfte. Weil um mich herum die Welt und die dann in der Pop-Art aufgezeigte sinnliche Welt, die Gegenstände, die Körper, also die ganze Sinnlichkeit, ich musste da hinein. Und das blieb bis heute so. Ich glaube, ich habe es verkraftet. Es ist aber auch schwer. Die extreme Anforderung bei der gegenstandslosen Kunst, dass es fein wird, dass es meditativ wird, das ist immer wieder mal möglich. Im Moment würde ich sagen, die Mehrzahl der Bilder ist doch der Erzähler und der Forscher, der Dinge findet, auf die Welt reagiert und es manchmal auch durch Verehrung oder durch Interesse an der Sache, ich will es inszeniert, dann als fiktives, reales Bild zeigen. Und lange Zeit hatten Sie ja 2 Berufe. Ja. Einerseits waren Sie Künstler und andererseits waren Sie auch Lehrender. Wie kam es dazu, dass Sie sich dann irgendwann für die Kunst entschieden haben? Ja, das ist schon, könnte ein Drama gewesen sein. Ich habe es vielleicht nicht so ausleiden müssen. Ehrlich gesagt habe ich manchmal gedacht, ich bin gar kein Künstler. Ich hatte mich sehr für die Wissenschaft interessiert, für die Geisteswissenschaft. Ich habe promoviert. Ich wollte also auch eine rationale, argumentative Kraft in mir, ein Denken, das wollte ich einlösen an einer Thematik. Und das waren die Grundlagen der Gestaltung. Gibt es das? Ist das intersubjektiv gültig? Das ist ja der Traum. Und zerfällt nicht alles, dass jeder sagt, ja, ich bin aber so und ich mag es nur so. Und das hat auch, als ich dann an der Universität gelehrt habe und ich die Kunstgeschichte vermitteln sollte, das hat mir so viel Kraft gekostet und so viel Denken und Erleben, dass ich sie selbst mal kennenlerne, bevor ich sie weiter vermittle. Ich würde sagen, in Frankfurt war ich eigentlich nur in den Semesterferien und vielleicht in so einem Forschungssemester, da hatte ich dann Projekte und war Künstler. Aber die große Wende war, das muss ich leider sagen, nachdem ich die Universität verlassen hatte, dann habe ich aber auch wirklich gemalt, seit 2004. Da ist sehr viel entstanden. Ich konnte größere Formate malen, ich habe die Leinwand wiedergefunden. Das war dann das Glück zu malen. Das Glück zu malen, so heißt ja die Ausstellung hier im Kuba. Ab wann konnten Sie von der Kunst leben und wie haben Sie das gemacht? Haben Sie über Galerien verkauft oder wie haben Sie das fertiggebracht? Ich muss sagen, ich hatte in Frankfurt schon Kontakte, auch zu wichtigen Leuten. Ich lerne Kaspar König kennen, Amann war bei uns sehr gesucht. Wir haben ihn eingeladen, auch Veranstaltungen bei unseren Studenten zu machen. Aber ich war wirklich schüchtern und habe gespürt, auch in meinem Auftreten und in der Frage, wenn ich jetzt eine Galeristin, einen Galeristen frage, ja, und wo ist Ihr Atelier? Ja, da hatte ich eine kleine Bude in der Universität, das war nichts. Da war zu wenig Arbeit. Also ich konnte eigentlich diesen guten Platz, was den Markt angeht, Frankfurt, nicht nutzen. Ich war einfach auch der Lehrende. Und das blieb wirklich bis zum Ende. Und Sie sind dann 2004 nach Saarbrücken zurückgekommen? Ja, Saarbrücken als kleines eine kleine Anwesenheit, hatte aber im Jahr 1991 ein Haus entdeckt in der Provence und habe dieses mit meiner Frau und mit Freunden und den Provenzalen renoviert. Und das wurde meine Freude. Da konnte ich ja dieses Glück zu malen dann ausleben. Weil da hatten Sie mehr Platz auch, und ein großes Atelier. Da hatte ich ein Atelier und da sind auch große Formate entstanden, also das alte Weltbild und andere große Bilder auch
Ja, und wie haben Sie das Haus gefunden in der Provence? Also waren Sie in Ferien und haben sich umgeschaut oder wie war das? Das sind gute Geister, die es gibt. Die gibt es. Wir fahren in das Dorf und sehen an einer Stelle, wo wir schon mal waren, dass da jemand in dieses Grundstück hineingeht, wo ein altes Haus stand. Und da dachten wir, ja, vielleicht wird es verkauft. Aber das sind ja die Kunden, wo man da vorbeifährt und eine Sekunde, wo man da hinschaut. Ja, und daraus entwickelt sich eine Wende in meinem Leben. Die Eigentümer konnten aber auch nicht ahnen, dass ich mich in der Zwischenzeit, unabhängig von meinem Weg in die Provence, hatte ich mich mit Bauernhäusern und mit klimabezogenem Bauen und diesen Dingen interessiert und hatte ein großes Buch über die Provence schon in meiner Bibliothek. Und wie ich das noch dann den Eigentümern erzählte, die ihr Haus eigentlich schon gar nicht mehr mochten, so verfallen war es. Und dann haben sie das uns auch verkauft. Und haben Sie das dann auch so umgebaut, so klimafreundlich oder neutral? Das konnten wir noch nicht, einfach nur der Mittelweg, aber das wird noch geschehen und da habe ich jetzt noch Pläne. Und was wollen Sie da noch machen zum Beispiel? Ich möchte auf jeden Fall die Sonnenenergie nutzen, das ist dort leicht möglich. Bisher habe ich auch die Dächer verschont, weil sie eine Schönheit sind, wenn man da entlang geht. Und bis heute sind ja auch die Ziegelsteine und die Kalksteine in der Provence noch zu sehen, in den Dörfern. Ja, aber ich möchte dann auf einem anderen Niveau für die Zukunft investieren. Ja. Auch nach mir wird noch jemand in dem Haus vielleicht bleiben. Wie hat das Arbeiten im Süden Frankreichs Ihre Kunst beeinflusst? Da kann ich jetzt eine etwas performative Geschichte berichten. Ich hatte natürlich dann Erkundungen gemacht, wo auch eventuell mit Exkursionen hinfahren. Das ist ein Privileg in der Universität gewesen. Und in der Provence gab es Ockersteinbrüche sowohl in Roussillon wie auch in Ruestrel in der Nähe von Apt. Und da gab es noch sogar Geschäfte in den 90er Jahren, wo man den Ockersand kaufen konnte. Ich habe für mich selbst die Ockerfarbe entdeckt. Vielleicht eine Mischung aus Materialität, die spricht für sich selbst, die irgendeinen Charakter hat. Aber die Künstler wissen auch, nicht nur ich, dass der rote Ocker und der gelbe Ocker, sie sind nicht schrill. Sie sind also nicht wie Kaminrot oder Zinnoberrot. Und sie sind, man weiß nicht durch was, aber das ist ja ein Kupfer, der Anteil in dem Gestein. Das heißt, das sind Farben, die eine gute Grundierung sind, wo erstmal das Weiß verschwindet. Ich arbeite eigentlich immer mit einer Ockergrundierung. Und wenn man sie pflegt und sie mit den Farben mischt, dann können sie auch ein bisschen mehr leuchten. Und auch der gelbe Ocker ist sehr dienlich und hält zusammen. Also diese beiden Farben, die haben mich verführt. Und ich habe an einem Tag, als ich einen Aufenthalt hatte, habe ich dann mich bemalt wie einen kleinen Guru, einen Indianer im Gesicht und bin in den Ockerberg gezogen, in Ruestrel, und hatte mir farbige Stäbe gemalt und wollte dem Ocker danken. Also weil ich ja auch den Ocker genommen habe. Also so eine Idee, spielerisch. Und dann komme ich dorthin, das war April, und da war ein großes Becken, vielleicht so 40 Meter lang und 20 Meter breit. Und da war der Ocker hineingelaufen, der dann absinkt und dann gewonnen wird. Und ich habe spontan mich meiner Kleider entledigt und ich weiß nicht, was das war. Das war auch ein Geist. Und bin nackt in den Ocker hineingestiegen, also natürlich den Kopf hochgehalten. Und als ich herauskam, war ich bedeckt von dem Ocker und war wie geboren im Ocker. Und da gibt es auch Fotos, weil auch zufällig, ohne Absprache, in diesem Aufenthalt, wo ich war, gab es so Kunstkurse. Und da war ein Fotograf aus dem Saarland, der sagte, ach, ich fahre mal mit euch, weil ich eben so lustig aussah. Und dadurch gab es, ohne dass ich es bemerkt habe, gab es da eine schöne Serie von Fotos, also wo ich ein kleiner schamanischer Performator auf dem Berg sitze und da schön dem Berg danke. Performance ist also auch ein Teil Ihrer Kunst oder haben Sie das einfach jetzt mal so ausprobiert? Das war einmalig. Ich würde sagen, wenn so etwas nochmal passieren würde, dann müsste es auch so aus dem Stand sein, als eine
reflexmäßige Aktion, ich bin jetzt bereit. Seit 2010 haben Sie Ihr Haus für andere KünstlerInnen geöffnet, das Refuge La Lilette. Haben Sie geschaffen, ein Ort für bildende Künstler, Musiker, Schauspieler, Architekten, Wissenschaftler, Autoren. Wie kam es dazu? Ja, das war eine Idee. Ich war zwar ab 2004 war ich alleine, lebte alleine. Da das Haus einen kleinen Teil hat, der separat, da kann man separat leben, eine kleine Küche und so weiter. Dann dachte ich, da kann ich Künstler in Residenz kann ich doch einladen. Und es sollten Künstler sein, die vielleicht auch nicht das Geld haben, in Reisen zu machen und Aufenthalte zu bezahlen, und habe mich umgeschaut. Und dann gab es diese Reihe. Es gab aber auch da hinein Freunde und ältere Besucher, also auch einen Latinist aus Frankfurt und einmal eine Anthropologin, die da ein Buch geschrieben hat. So eine bunte Mischung. Im Moment stockt es ein wenig, weil ich zu viele Besucher hatte von Freunden, die immer wieder kommen. Ich hatte gar keinen Platz dann im Sommer. Ja. Aber das ist mir ein Anliegen, dass ich auch mit den Menschen das teile. Und sie sind glücklich, sie freuen sich. Und man hat einen Austausch. Sehr schöne Idee, finde ich. Ihre Kunst ist geprägt von Ihrem eigenen Erleben der Welt. Jetzt in den neuen Arbeiten von 2023, die heißen Vergängliche Vergangenheit. Warum geht es hier? Ich glaube, dass in mir sich eine Stimmung angesammelt hat, dass ich nicht einfach weitermale, ohne dass ich das, was traurig ist, was verheerend ist, was unauflösbar ist, dass das in meine Bilder mit hineinkommt. Insofern sind also auch, wenn man jetzt überhaupt in meine Malerei schaut, es sind eigentlich immer Reaktionen und innere Anliegen, die daraus werden, die mich beschäftigen. Und ich habe keine Sorge, dass dann immer in mir Bilder entstehen oder versuche, das zu benennen, visuell zu benennen und zu zeigen, um was es geht. Und das habe ich mir zugetraut, indem ich aber vorsätzlich aus der Reihe der Dinge, die so Wohltaten sind, Bilder, künstlerische Epochen, wo etwas geschehen ist, was fein ist, was hoffnungsvoll war. Und diese Dinge werde ich setzen und sie konfrontieren mit dem, was unter Umständen sie zerlegt, zerstört, Gefahren, Ausweglosigkeiten, also Widersprüche. Und diese Konfrontation, das ist das Besondere in den neuen Bildern. Das musste ich aushalten selbst. Und ich konnte auch bisher nicht sagen, dass ich so forsch und so grob malen konnte und malen musste. Und das waren alles augenblickliche Entscheidungen. Also wenn ich schon performativ war, dann war es hier im Detail. Aber ich hatte den Mut, dass ich solche Dinge nicht in eine Feinmalerei überführe, wegmale. Oder das ist mir ganz entgangen, dass hier so ein kleines Rinnsal entstanden ist. Das habe ich gar nicht erst gesehen. Das heißt, ich hatte aber plötzlich so eine Situation, dass ich auf der rechten Seite beginne und auf der linken Seite ist ein Gegengewicht, was nicht unbedingt benennbar sein muss. Es soll aber eine Atmosphäre erzeugen, die man glaubt. Also das muss auch eine Überzeugung sein. Das überzeugt, weil es schön ist, weil es noch die Grazie hat, obwohl sie auch im Kasten sind und auch im Gefängnis fast sind und schweigen müssen. Und die Titel sind nur hinführend. Die Titel sind nicht wichtig. Ich hoffe immer, dass meine Bilder auch ohne jeden Titel visuell schon etwas erzählen, was jeder für sich ausdenkt. Das kann variieren. Wenn man aber jetzt neugierig wäre und sagt, ja, wer ist das denn? Jetzt habe ich das schon mal bewundert, wie schön das da rausschaut. Und dann kann man mit dem Stichwort kann man an seinem Handy weiter forschen. Schön, ja genau. Also wir gucken jetzt auch gerade auf das Bild, das heißt Nefertari, Ja. sie möge leben, lange verehrt. Ja, das ist eine ungewöhnliche Geschichte, das natürlich in der ägyptischen Tradition der Herrscher. Und diese Frau wurde sehr, sehr lange verehrt. Und das ist auffällig. Und man vermutet, dass es offenbar eine Frau war, die eine große Ausstrahlung in die Bevölkerung hatte.
dass ihr Grab so lange geachtet wurde. Ich würde jetzt ganz gerne mal mit Ihnen durch die Ausstellung gehen. Wir stehen jetzt gerade vor dem Bild, das heißt Mont Ventoux und Vögel. Und Mont Ventoux ist ja auch ein Thema, was immer wiederkommt, weil Sie halt in der Nähe wohnen. Ja, den Mont Ventoux darf ich jetzt vielleicht ganz kurz erwähnen. Er ist ja hier eigentlich fast ausgelassen. Da ist noch ein Siebdruck, weil es noch ein Ereignis geben wird mit dem Mont Ventoux im Januar. Werde ich ein deutsch-französisches Buch vorstellen mit 100 Werken. Ich schätze mal, ich habe, ungezählt 200 Mal den Berg gemalt. Und dieser Berg ist vielleicht in der Tiefe aller Reaktionen eine Form gewesen, die mich ein Modell, ein psychisches Modell, was mir Ruhe gibt. Ich fange oft mit dem Mont Ventoux an, wenn ich überhaupt keine Einfälle hätte. Dann ist erst schon mal das da. Aber dann habe ich auch mit ihm gespielt und habe mit ihm auch gerungen. Und es gibt große und kleine Mont Ventoux. Und dieses war das Ende dieser sehr stark kontrastierenden Bilder, dass ich mit dem Blau noch einmal in eine ganz andere Kulisse hineinmalen konnte. Immer noch das Schwarz, aber das Blau ist nicht traurig. Das Blau hat eine gewisse Stärke. Und die Vögel da drin, ja. Wollen wir vielleicht zu diesen kleinen formatigen? Das war eine Ausstellung mit 25 kleinformatigen Bildern in Darmstadt zu sehen. Die war leider hier in Saarbrücken nie zu sehen. Das nannte ich die kleine Anthropologie. Und da ging es um viele Teile aus der Menschheitsgeschichte. Also da ist jetzt ein Teil zu sehen, dass man hier noch, das sind also die alten Felsenritzungen im Val Camonica in Norditalien. Und da oben lasse ich einen Astronauten fliegen. Und hier bei Caspar David Friedrich, die Männer, die den Mond bewundern, die habe ich dann etwas ironisch noch verstärkt ihre Blicke, indem ich über ihnen die Himmelskonstellation angezeigt habe. Dann würde ich gerne etwas über dieses blaue Bild erfahren. Das ist ein interessantes Bild. Ich hatte in meinem Atelier ein blaues Bild stehen und Freunde, die mich besucht haben, darunter ein Psychologe, der sagt, das will ich gerne kaufen. Das war aber nicht zu kaufen. Und dann sagte ich, ja, dann male ich dir ein Bild. Und das dauerte lange. Ich hatte dieses Blau erstmal nicht mehr, diese Farbe. Und dann habe ich 2 Jahre gebraucht, bis ich so viele Blautöne gemalt habe, dass ich dieses Blau, das weder rötlich noch bläulich noch grünlich sein darf, sondern nur blau. Und habe eine schöne Arbeit entwickelt, sehr pur. Und es ist zumindest, wenn ich an alle meine Bilder denke, gibt es sehr viele Monochromien, die sind jetzt nicht ausgestellt, wo ich auch noch mit Schleifpapier am Ende die Farbe schleife. Dann ist sie matt, dann ist sie tastbar. Und das ist das, was eben am Bauhaus so leicht auszusprechen war. Itten und die Kerle, die sagten, Farbe ist doch Energie. Und dann guckt man auf das Blau und sagt, ja, das stimmt. Jetzt gehen wir weiter und kommen hier zu Arbeiten von 1994 und 1995, also eher ungegenständlichen Arbeiten. Da war ich tatsächlich so weit, da hatte ich in 1990 einen kleinen Lehrauftrag in Aix-en-Provence an der Kunstschule, habe mit den ersten Semestern gearbeitet, habe 3 Töpfe gehabt, blau, gelb und rot, für alle ein Pinsel. Es war größte Sauberkeit in dem Atelier angesagt und ich wollte nur gegenstandslos malen. Das war richtig vorsätzlich. Und ich dachte, jetzt habe ich es. Ja, jetzt bin ich eben doch ein Maler. Und dann habe ich das gesteigert und davon gibt es 4 Arbeiten von diesen 40x40er Formaten. Und das kann ich überhaupt nicht mehr fassen, was ich da gemalt habe. Das ist so fein, das ist ja jedes Feld mit der Hand gemalt, dass ich überhaupt so fein diese Farben auftragen konnte. Und das basiert auf einer Beobachtung von Josef Albers. Josef Albers hat die Omaden an das Quadrat gemalt. Und wenn Farben zum Beispiel auf derselben Ebene liegen sollen, optisch, dann muss man sie helligkeitsgleich malen.
Das geht natürlich bei Rot und Grün auch, aber nicht so gut, weil der Farbton ist so stark unterschiedlich, dass wir immer noch Differenzen leisten. Wenn man aber gebrochene Farben wählt, benachbarte Farben und sie dann helligkeitsgleich malt, dann verschwindet die Grenze. Und das wollte ich. Und das Auge kann hier nicht mehr trennen. Und trotzdem ist da ein Viereck gemalt. Wir gehen jetzt weiter zu der Gruppe, die heißt Bilder, Orte, Berlin. Also das ist vielleicht, was machen diese Bilder? Diese Bilder können zum Beispiel was Sanftes ausstrahlen oder eine Ruhe. Man denkt, man braucht gar nicht viel, um was zu sehen. Und also auch was Bescheidenes, aber sehr, sehr Feines. Und diese Feinheit, das möchte man auf dieses Bild zeigen, die brauche ich auch, wenn ich was Trauriges male. Und wir kennen alle das Mahnmal in Berlin von Eisenmann. Und wo ich vielleicht die Installation fast zu mächtig finde oder auch was Hartes hat. Trotzdem ist man auch traurig, weil man da denkt, in den Nischen ist es doch tief und man ist auch ein bisschen eingeschlossen durch das Gelände. Und ich habe dann in meinem Berlin-Projekt, wo ich auf Berliner Orte reagiert habe, habe ich ja ein Bild gemalt, das antwortet jetzt auf dieses Holocaust-Mahnmal und damit auch vielleicht eine Empfindung, dass etwas verlöscht, dass etwas ausgelöscht wird. Also gerade noch sichtbar, dass man weiß, es wird verlöscht. So in diese Richtung. Ein Versuch. Also nur die feine, dieses leichte, minimierte, was noch grau ist und das andere ist alles verhängnisvoll. Ist das Grau dasselbe oder sind das auch kleine Nuancen? Grau ist hier das Gleiche. Ja. Jetzt, glaube ich, würde ich gerne zu dieser Wand gehen. Ja? Ja, die Berliner Ausstellung war natürlich für mich eine riesige Möglichkeit, alles zu zeigen. Das waren etwa 50 Leinwände und in einer Gruppe waren auch 2 Bilder, die sich mit einer Mauer und Ost und West beschäftigten. Und dieses ist ein Foto gewesen, das ich in Berlin gesehen habe. Da ist eine Figur an dieser Mauer, die man dann damals, also das war 2009 oder 10 oder wann, wurden diese Mauern in der Stadt, diese großen Betonwände aufgestellt. Und diese verlorene Figur, die reichte mir für dieses Drama, was in der Stadt da stattfindet. Und das ist eine Spielerei auch mit einer Begegnung. Das Tacheles habe ich natürlich besucht, diesen Kulturschuppen, diesen heruntergekommenen und diese wilden visuellen Phrasen in allen Gängen, wo man ja überhaupt nur die Freaks noch gefunden hat, als es so etwas heruntergekommen war. Und da hing an der anderen Ende der Kulisse hing ein großes, viereckiges, schwarzes Tuch. Und ich dachte, was ist das denn? Da hängt ja Malewitsch und da ist das Tacheles, was soll das denn? Und das habe ich dann eben aufgegriffen und Malewitsch verehre ich über alles. Habe dann diese berühmte letzte futuristische Ausstellung, wo er das schwarze Quadrat gezeigt hat, die habe ich hier so in kleinen Nachbildungen auch gemalt. Da dachte ich, das male ich eher. Schön, Ja. schön. Und es gibt dazu noch ein quadratisches graues Bild und da ist ein längerer Satz, ein ganz langer Satz von Malewitsch zitiert, wo er darüber spricht, warum die Menschen eben größer sein wollen und stärker werden wollen und dass das alles eine Sünde ist. Er spricht wie ein Prediger, dass das für die Menschen ein Unglück bedeutet, wenn sie diesen Weg gehen. Auf diesem Bild ist links eine Männergruppe, eine Gruppe von Männern in Uniform zu sehen und rechts sind Frauen in eher fließenden Gewändern zu sehen. Ja, und das war natürlich in Berlin schon beachtet worden, das Bild von den Besuchern. Ist auch eine Blitzidee gewesen. Ich habe ein Buch in einer Buchhandlung aufgeschlagen über Berlin und sehe ein Bild wie Marschall Schuckhoff hier und seine Genossen stehen da im Bändlerblock. Also ist sozusagen, wir sind da, wir haben es geschafft, wir haben gesiegt. Und ich habe in dem Moment an diese Frauen gedacht. Ich kann es nicht anders sagen.
Ich habe gedacht, wenn diese Männer, wie sie da stehen, das war für mich eine Gruppe, die interessant war, wie sie da stehen. So, also sie gucken ja nicht so prahlend, aber sie gucken schon so, als ist das hier unser Boden jetzt. Und die Frauen aus dem Begleitzug der Maria in Padua, in der Arena-Kapelle, die so schön sind und die so, wenn man sie jetzt herausnimmt aus dem religiösen Kontext, dann sind sie feine Gestalten. Sie sind fast archaisch oder fast griechisch. Gestern waren Studenten da, die haben es auch versucht zu entziffern. Und dann haben sie hier so einen Kranz gesehen. Also Maria ist, glaube ich, selbst nicht darauf zu sehen. Und die Frauen kommen auch von der anderen Seite. Ich habe aber dann dieses Bild riskiert und wollte auch diese Lehre. Und das spricht eigentlich dafür, wenn ich jetzt in den Vorlesungen immer wieder gesucht habe nach Alternativen zu den Kriegen und den Verbrechen. Und dann muss ich immer in die matrilinearen Gesellschaften gehen. Ich musste Malta nehmen, ich musste Kleinasien nehmen, wo die Frauen und die Schwestern miteinander konferieren und nicht. Also deswegen blieb das, auch das Schema, was das anzeigt, das blieb in mir, dass das eine andere Gesellschaft ist, eine andere Formation zu leben. Formation ist kein gutes Wort. Ein anderes Ausleben unseres Lebens ist da möglich. Und da ist es die Verheerung und der Krieg und die Zerstörung. Und das ist ganz milde, weil es ja so gemalt ist, aber es ist auch deutlich, was es ist, meine ich. Auf jeden Fall. Und die Soldaten haben ja auch keine Gesichter. Ne? Keine Gesichter, ja. Und also es ist nur ganz minimal angedeutet. Und ich hatte das Bild, hätte ich verkaufen können. Ich wollte aber, dass dieses Bild eines Tages an einem Ort hängt, wo es immer gesehen wird. Hier haben wir jetzt noch eine... Ja, das ist noch eine schöne Arbeit, die verdanke ich dem lieben Dirk Rausch, mein Kollege von der Hochschule. Und wir haben uns angefreundet und ich habe selbst den Siebdruck gelernt und konnte, das sieht man da draußen, also ich konnte auf kleinstem Format 15 Farben drucken. Das hat ihn gewundert, aber das war eine andere Zeit und hier ging es darum, diese Flächenform des Mont Ventoux, die ich in der Regel bevorzuge und nicht das Volumen, die ist für den Siebdruck natürlich bestens geeignet und nur damit die Kulisse und die größere Stärke der Linie gegen den Himmel. Dann ging es darum, die 3 Grundfarben zu finden und der gelbe Ocker. Und da hat Dirk sich gewundert, weil ich so lange gemischt habe. Und das waren ja jetzt nicht die gekauften Farben. Ich musste die minimal hier etwas Rot reingeben, damit das nicht zu hell ist. Und das darf nicht gestört werden und das darf nicht zu dunkel werden und so weiter. Und das verdanke ich also unserer gemeinsamen Arbeit. Und das ist schon wieder, mehrere wollen das Blatt haben. Jetzt kommen wir mal zu einem ganz großformatigen Bild, das heißt Zitadellen und ist aus 2013. Ja, man sieht da rechts und links so eine Stadtformation. Das ist ja, da habe ich so etwas verehrend wieder mal zugegriffen. Das sind Anspielungen auf Siena. Siena, die Stadtrepublik im 14. Jahrhundert, hatte also zwischen 1308 und 1319 oder was, hatten sie die Regierung der Neuen, eine Blütezeit, keinen Konflikt mit Florenz, waren kaisertreu, die Banken haben ordentlich gearbeitet und danach kam die Pest. Aber in dieser Zeit, bevor die Pest kam, hatten die Gebrüder Lorenzetti in dem Palazzo Pubblico dieses 21 Meter lange Fresko gemalt mit dem Titel Die Folgen der guten und der schlechten Regierung. Ja, da muss man ja anhalten. Also natürlich mit allegorischen Tugenden, die da alle rumsitzen und so. Das habe ich ja nicht gesucht. Aber diese schöne Malerei und Grautöne und Rosatöne nebeneinander und wie sie die Türme malen und wie sie die ineinander schieben. Und vorne waren dann noch 3 tanzende Frauen unterwegs. Oder schöne Szenerien, wo die Bauern ins Feld ziehen und so weiter. Habe ich also aber mir diese schönen Klang und auch dass sie so hier mit Sinnen umgrenzt sind, das habe ich natürlich erfunden, habe ich so kleine Zitate hineingeschafft in ein Bild, was mehr vom Orient und von meinem Besuch in Marrakesch dominiert ist.
Und auch das Grau, das da drin ist, wenn man das zum Beispiel jetzt auch noch als Ockerfarbe sieht, dann fehlt es. Dann ist es einfach alles zu einfarbig, oder? So, das unterbricht diese. Und das sind auch wie zwei Anker an der Seite. Ja, ansonsten haben wir gestern sehr schön mit den Studenten darüber gesprochen, wie das Bild aufgebaut ist. Es gibt praktisch immer ein Gegenüber, was in so eine vielleicht so eine Art Gleichgewicht der Komposition dazu neigt, wenn auch so verschieden, dass es nicht zu simpel ist. Und dann geht es nicht in konvergierenden Richtungen nach hinten, weil ich das nicht ertrage. Perspektive ist in meinen Bildern selten im tiefen Raum. Das ist ja, bleibt ja flach. Und ich habe aber die andere Möglichkeit, dass man Perspektive erreicht für das Auge. Ich habe verkleinert. Und wenn man was verkleinert, macht unsere grauen Zellen machen mit. Und bis zum Horizont. Ja, das haben wir gestern sehr schön lange besprochen. Und erstaunlich, wie diese Menschen, die sind jetzt 60 Jahre jünger als ich, wie freimütig die auch sind, wenn sie dann sowas sehen und darüber sprechen. Das hat mir gefallen. Und das finde ich ja auch. Ja, das ist ein extremes Bild. Das sind die Pyrenäen, in denen ich gewandert bin. Und da habe ich zum ersten Mal in diesen wenigen Zentimetern habe ich doch auch Wellen hintereinander gesetzt. Das ist ein feines Bild. Das gehört auf jeden Fall zu den Bildern, wo das Glück zu malen wieder da ist. Schön, genau. Und es ist so, ich bin kein Intellektueller mit meinen Bildern, sondern ich bin ein Prüfer. Und wenn ich ein Bild gemalt habe, male ich so lange, bis ich glaube, dass es mich erfreut. Und dann kann ich sagen, dann könnte es ja auch andere erfreuen. Und dann ist es fertig. Ja. Sehr schön. Ja. Ich würde noch ganz gerne etwas erfahren über dieses Bild. Das heißt Paradies Nevermore. Ja, das haben jetzt schon viele auch ein bisschen entziffert. Es hängt wohl damit zusammen, dass man doch sieht, dass die beiden Geschlechter nicht so leicht zusammenkommen. Die Madonna, also zitiert aus einer Ikone in der russischen, hat ihre eigene Umgebung, ihre wärmende Decke oder eine Aura oder ihr Mantel. Mantel ist blau und die Aura die rote. Und da drüben sitzt der gleiche Kerl, der Page, der Page von Konstantin, der sitzt da und denkt, tja, und wo ist sie jetzt? Komme ich darüber? Hier ist der Baum. Sie schläft vielleicht oder denkt nach, keine Ahnung. Aber das Tolle ist, das ist also eines der schönsten Bilder, die ich gemalt habe, der reichsten Bilder. Ich habe eine Zeit lang versucht, auch so Erosionen zu erzeugen. Also es ist sehr schwer. Also das lag im Garten, das Bild. Das wurde übermalt, das wurde mit dem Wasser überspült. Und bis man eben denkt, es ist genug oder es ist was drunter, oder das heißt, das sind langsame Prozesse und man muss geduldig sein. Und das war dann noch natürlich etwas wilder am Anfang. Und dann habe ich das so schön fortgesetzt mit Malerei und gehalten. Es gibt kein Bild, es gibt keines, das so reich ist mit diesen natürlichen Dingen, die gemalt sind. Natürlich malen, würde ich sagen, ist hier. Ja. Und die Erzählung stimmt, ist perfekt, Ja. ist. Und das hat dann jemand gekauft. Ich konnte es ihm irgendwie nicht widerstehen, weil es so. Und das ist noch, die Geschichte endet noch mit dem Raben. Ich hatte nämlich ein Gedicht gelesen von Edgar Allan Poe über einen Raben und dass der am Schluss nicht mehr wiederkehrt. Also nevermore, sagt er dann am Schluss. Eine traurige Geschichte. Und deswegen habe ich den Raben da reingenommen und diese Kugeln. Also die untere Barriere ist schon auch, dass das Paradies in einer anderen Welt ist, nämlich vielleicht im Traum. Das war nach der Befreiung von der Uni. Ich habe wirklich unglaublich sicher gemalt und hatte mir das zugetraut. Also das Glück zu malen kann man nicht einfach jeden Tag haben, sondern es gab in meinem Leben auch Entscheidungen, andere Begabungen, wo ich das lassen musste. Also dieser Kontakt, dieses Sprechen über Kunst, die Vorlesungen waren auch schön, wenn es einem glückt, dass Sie was gehört haben.
Sollen wir hier über die Serigraphien sprechen? Also ich könnte hier zum Beispiel meine Freunde loben, von denen ich habe diese Bilder, die hätte ich nicht zeigen müssen, sie sind eigentlich alt, aber sie sind zum Teil überhaupt nicht verloren in der Zeit. Das ist die United States of Indians und auch Chile wird man nicht vergessen. Diese Freunde, die dann, als ich im Taunus saß und an meiner Promotion gearbeitet habe, also im Exodus, die haben in Saarbrücken in der Uni gesessen und wenn ich einen Siebdruck hatte, dann gab es im Laufe der Zeit eine Gruppe von 5 oder 6 Personen, die sagten, aber wenn du einen Siebdruck machst, wir wollen alle eine Nummer haben. Das heißt, ich hatte ein Abonnement und die Galerie Weinand Besso, in der ich damals eben den Kontakt hatte für Saarbrücken, die sagten dann immer, ja, hast wieder was verkauft, ja, hast wieder was verkauft. Das heißt, das war auch eine tolle Unterstützung. Bis heute. Das sind die Kunstfreunde eigentlich. Das sind also Leute aus der Mitte der Gesellschaft, die sich für Kunst interessierten, einige auch in der Politik zu Hause sind, also die auch mit mir alt geworden sind. Ja. Und dann gehen wir mal hier die Treppe runter. Das ist nochmal ein Paradiesbild. Ja, das hat auch einen Freund überzeugt. Das habe ich mir ausgeliehen, das Bild. Und es hat einen ähnlichen Gestus wie das große Bild von Marrakesch, aber es schwingt mehr und es ist etwas träumerischer und es wird da oben auch deutlich so ein Märchenbild. Ja. Das heißt auch Paradies. Nicht ganz ungestört, ja, und dazu sind eben diese kleinen Markierungen da. Aber es ist, also in beiden Bildern ist es so, ich male ja dann hier, ohne dass ich zeichne vorher. Und ich muss also praktisch alle Dinge so malen, dass das nicht das stört, das nicht zu lang, das nicht zu breit. Ich muss alles dauernd, wie so ein Dirigent, muss ich die Teile so verteilen, dass alle ihren Platz haben. Das heißt, Sie machen gar keine Vorzeichnung, gar keine Skizzen? Ich habe vielleicht nur nebendran Linienzeichnungen oder Motive, die ich nicht vergessen will. Und, im Gegensatz zu dem anderen Paradiesbild mit den beiden Personen ist es menschenleer. Und das fällt vielleicht auch auf, wenn man es länger betrachtet. Man sucht irgendwas, wo ist da vielleicht ein Lebewesen? Dadurch, dass ich so anspringe auf Geschichte und neugierig bin und dann was wissen will. Ich war also im Pergamon-Museum, als ich in Berlin da meine Tour machte. Und was will ich denn von Berlin in meinen Bildern auftauchen lassen? Ja, dann hatte ich den Pergamon-Altar, der mich überhaupt nicht überzeugte, weil es ja, so wie Kaiser Wilhelm das auch schon gemerkt hat, es war nicht die erste Ware, es war ja nicht die Akropolis. Ja. Und dann habe ich angefangen zu zeichnen, weil mich die Kaputtheit, das Kaputte interessierte. Und da sind 50 Zeichnungen entstanden mit Tusche und Pinsel und 20 Radierungen. Die habe ich alle in Berlin ausgestellt. Und das ist also Gea. Gea ist die Urmutter. Also ich habe die beiden ausgewählt, weil sie, ich fand die am klarsten. Der Kriegsgott ist überhaupt nur noch ein Rumpf. Ja, ich finde sie einfach, also auch sowas zu malen hier, das ist ja, dass das plötzlich wie Marmor aussieht, das sind ziemlich gut gemalte Bilder. Also das ist Acryl und Kreide? Ja. Ah ja, auf Karton. Normalerweise malen Sie auf Leinwand? Ich male jetzt wieder auf Leinwand, wenn ich die kleinen Formate habe, auf Karton. Das finde ich jetzt auch besonders schön, dieses Bild hier unten. Das ist ein Selbstporträt, oder? Ja, das ist ein Selbstporträt, das ist natürlich misslungen. Sowas konnte ich überhaupt nicht, unmöglich. Aber gestern haben die Studenten unter Anregung auch von Andreas Bayer haben sie ganz lange über das Gold gesprochen und wo kommt das denn her und byzantinische Malerei und der Beginn der Ikonen und bin ich denn jetzt ein Heiliger? Und das Bild ist wirklich eine Geschichte, die damit zu tun hat. Darf ich dir erzählen? Ja, bitte. Also ich bin auf der Insel Sifnos zum zweiten Mal in meinem Leben und es ist die Insel mit den meisten kleinen Klöstern und Kirchen. Und dann bin ich so gerne dort gewandert und wanderte auf den höchsten, auf den Elias und schön komme hoch, laufe in dieses kleine Areal mit dem Kirchstein hinein und stoße mit dem Kopf an einem Unterzug. Und dann wusste ich nicht, ob ich das überlebe. Jedenfalls
kamen 2 Schweizer Bergsteiger da vorbei und sagten, ja, das blutet ja vom Kopf her. Was ist das denn? Was haben Sie da? Und dann haben die Schweizer mir aus einer Zisterne kaltes Wasser über den Kopf geschüttet und ich war gerettet. Die Kurzfassung, so. Ich hatte dieses weiße Kopftuch auf gegen die Sonne. Und dann habe ich einen Text geschrieben in meiner SIFNOTS-Mappe, wo eben das Bild auch erscheint und andere Bilder. Und habe geschrieben, wenn ich aber dort oben jetzt gestorben wäre und ich wäre ein Märtyrer geworden, dann wäre mein Attribut das weiße Kopftuch gewesen. Ja, ich habe auch erst gedacht, es wäre ein Turban oder sowas, aber Ja, das Bild ist sehr witzig. Es ist irgendwie auch komisch und dann habe ich es auch witzig genannt, ikonisches Porträt, weil ikonisch ist ja schon was anderes als Ikone. Ikonisch heißt einfach bildhaft. Bildhaftes Bild. schöner Anfangspunkt auf jeden Fall für Ihre Ausstellung über das Glück zu malen. Da haben wir jetzt noch nicht so viel gesagt zu. Also das ist der Anfang der Malerei. Da kam ich aus Kassel zurück, Ja. hatte keine Kraft, hatte kein Atelier, hatte keine Farben und habe mit Temperafarben 16 mal 16 große Bilder gemalt und gezeichnet. Und mehr konnte ich gar nicht leisten. Also sie sind auf jeden Fall so prominent gewesen für mich, dass ich sie auch den Menschen, die mich kennen, zeige, wie ich, als ich noch weniger Chancen hatte, mich auszudehnen mit der Malerei, auch schon Farbklänge und feine Kulissen oder auch einen Himmel male. Und wann fahren Sie wieder in die Provence? Das wird März werden. Ich engagiere mich auch noch mal mit Kunstgesprächen im Museum. Da will ich noch mal einige Dinge mit Menschen austauschen über die Kunst verteidigen. Ja, dann wünsche ich Ihnen alles Gute dabei. Ganz herzlichen Dank für die Führung hier durch die Ausstellung Das Glück des Malens. Und die Ausstellung ist noch zu sehen bis zum 4. Februar hier im Kuba in Saarbrücken. Diese Ausstellung hat irgendwas Klares, was ich überhaupt nicht begreifen kann. Weil ich ja diese Bilder noch nie ausgestellt habe. Die standen nur in meinem Atelier hintereinander. Aber der Raum der hat fast was Feines. Es ist ja ein ganz normaler Raum. Aber es ist alles so klar. Vielen, vielen herzlichen Dank. Darf ich mich auch bedanken und sagen, dass es eine Wohltat ist, wenn ich so nochmal sprechen darf, wo ich doch schon mit dem Pinsel gesprochen habe. Das war's für heute in Art Talk. Herzlichen Dank nochmal an Till Neu und euch viel Spaß beim Entdecken seiner Arbeiten im Kuba in Saarbrücken. Und ich wünsche euch alles Gute und freue mich schon auf die Podcasts im neuen Jahr. Bis dahin! Dir hat Art Talk gefallen? Dann hinterlasse 5 Sterne, erzähl deinen FreundInnen davon und hör wieder rein, wenn es heißt, wir reden über Kunst. Art Talk, der Kunstpodcast aus Salolux.